Hallo mitenand, da isch Exos 19. Es geht weiter mit Reincarnation, Riley's Out Again. Isch s zweite Kapitel. Wir schauen uns grad das Intro an. Looks like the boys and I had a crazy party last night. I just wish I'd remembered it. Eben, es sieht so aus, als ob wir eine grosse Party hatten. Ich wünschte, wir könnten uns daran erinnern. I think I'm done drinking. For now. Ich denke, ich habe genug getrunken. Im Moment. Don't bother me or I'll feed you to my devil dogs. Stör mich nicht oder ich verfüttere dich an meine Höllenhunde. Leave me alone before I gut you. Lass mich sein, bevor ich dich irgendwie zusammenschlage oder so, würde ich sagen. Ich verstehe nicht gut you, weiss nicht. I think I'm done drinking. Ja, gehen wir halt mal raus. Gehen wir mal raus. I have no reason to leave this area. Okay. Attention, demons. Riley has escaped again. One of you must go and find him in the human realm. Not it! Drunken soul searching. I see a Lifetime movie in my future. Totenkopf hat gesagt, hey, Dämonen, der Riley ist wieder abgehauen, einer muss gehen. Und die zwei gerade, nein, ich nicht. Und also, ah, betrunken und Seelen suchen. Hei, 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 das wird wieder eine geile Zeit, so. Ja, ich übersetze es nicht Wort für Wort, nur so den Sinn. It's an electric eel I got in the dark market. Ja, ich habe im Schwarzmarkt An electric einen elektrischen Aal. Please, I can't take any more Ein Zitteraal, sorry. Lass mich sein, ich will nicht noch mehr gefoltert werden. Please, I can't take it. Haben Sie es gesehen im Buch? It seems the door is locked. Ja. I must find the key to exit. Die Tür sei geschlossen. Und für das... Dare I say, this will be evil. Ich werde böse sein! Ah! So. Haben wir den Schlüssel rausgeholt mit dem Magnet. Hoi? Das sind Babydämonen. I don't feel like wandering around hell to look for a reincarnate portal. Tell me where I can find one nearby, and I will reward you. I know where one is nearby, but I'll only tell you if you get me some sort of food. Hilf mir, ein Portal zu finden, hat er gesagt. Und er sagt, ja, nein, bring mir zuerst etwas zu essen. Ich weiss schon, was es sind. So, ja, gut. It's a demon fetus. They roam hell after they're spawned until the little ones hit maturity. Ooh, and they're quite tasty. Also sie essen die eigenen Babys immer wieder und ja, bis sie gross werden, kann man das ja machen. So. Was muss ich da schon wieder machen? That's a root from the tree of knowledge. Sometimes they still spurt fruit under the right conditions. Ja, unter den rechten Konditionen gibt's Früchte. Ups. Hilfe! Sam. Gut. Da, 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 da. Baum der Weisheit ist es eigentlich. Jetzt haben wir da ein bisschen Wasser gegeben. Hey. Give me the forbidden fruit, and I'll point you to the portal. I don't trust you, soul. Tell me where the portal is, and I shall reward you. The portal is in that tunnel over there. Now give me that apple. Sucker! Get the fruit yourself. You will have to make your way out of the restroom without being spotted by the children. You will be guided out of the room with signals. Click the signals in a timely fashion before you are discovered. Also, you'll need to distract him to different parts of the room while you make your move to the door. Also, es vorher ist darum gegangen. I just love bathing in human Bowel movements. Eben, es ist darum gegangen, dass Who's there? You better Ach, show immer yourself wieder. And be ready for a knuckle sandwich. Ja, ich muss das rasch machen. Jetzt habe ich es vergamed, ja, das ist egal. Game over, Replay Level. Okay. Machen wir doch. Ja, ich erzähle rasch eben, der ohne Bein hat gesagt, ja, gib mir die verbotene Frucht. Und er hat gesagt, nein, ich trau Seelen nicht. Sag mir zuerst, was Portal ist. Und dann hat der andere gemeint, ja, also gut, in dem Tümpel dort ist's. You will have to make your way out of the rest. Ja. Und dann hat er wieder gesagt, ah, hol's dir selber. Love bathing in human bowel movements. Ich liebe es, in WC zu baden. Halt, wer ist da? You better show yourself. Zeig dich. Ready for a knuckle sandwich. Oh, das gibt Kopfnüsse. Sneaken wir da durch. Hä? Und jetzt? Ah, eben doch. Jetzt können wir da raus sneaken. Ja, der sieht uns natürlich nicht. I can't spend my whole time trying to avoid these humans. There must be an easier way to get around the school. Ich kann meine Zeit nicht immer damit verschwenden, mit diesen Menschen auszuweichen und... Smack. Genau so. So, den brauche ich. Tschuk, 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 tschuk. Jetzt gäbe es das Labyrinth, aber ich überspringe das, weil es geht mir zu lang, ehrlich gesagt. Click here to skip the maze. Keine Ahnung, was durchgeht. He hasn't proven to me that he steered Eve, and there's nothing in this room to make it look like he died by accident. I should probably stick around for a while and make sure he isn't up to no good before I return to hell. Besides, sticking around and aggravating Riley couldn't hurt. Me, that is. Also ich muss wieder einen Beweis finden, dass er böse ist. Sonst darf ich da gar nichts machen. Jetzt gehen wir da mal die Pille. Tschung. Jetzt ist das ein Geist geworden, glaub, oder keine Ahnung, was das soll. Auf jeden Fall quatscht mir dem die Scheiße raus und in die Tasse rein. Herrlich. So, drink. Whoa, calm down. I'm on my way to the teacher's lounge now. Meet me later tonight if you want to talk about the product. I'm gonna make a fortune selling these kids on the black market. Eben, jetzt ist das eigentlich der Beweis gewesen. Ihm hat jemand angerufen. Killing students for a buck is evil enough for me to send Riley to hell. I'm going to need to find that teacher's lounge and kill off Riley somehow. Eben, es ist darum gegangen, der andere verkauft Kinder auf dem Schwarzmarkt und der hat dann gemeint, ah, das ist ein Grund, um den Riley zu töten. I don't see any way to make it look like Riley died accidentally. So, ein bisschen Gift in den Zucker rein. Und dann beeinflussen wir ihn so ein bisschen, dass er soll ein bisschen Zucker nehmen. Have a nice warm cup of evil. Welcome back, Riley. Das ist herrlich, schau, Bestrafung. For you. Der andere sticht ihn in den Arsch, er schaut auf und schreit und der andere sitzt oben auf dem WC-Topf. Ja, wir müssen es wahrscheinlich einmal anschauen. Es geht verdammt schnell vorbei und ich kann das nicht ändern. So, das war der zweite Teil gewesen. Es geht nachher grad weiter mit dem dritten Teil. Ja, die Zeit ist halt immer noch ein bisschen kurz, aber es sind die einzelnen Kapitel, die so kurz sind. Ja, bis nachher. Peace.